Hallo zusammen. Bruxismus ist die Gewohnheit, dass Personen tagsüber oder nachts im Schlaf bewusst oder unbewusst ihre Zähne zusammenbeißen und knirschen. Die Auswirkungen sind am meisten an unseren Zähnen zu sehen. Aufgrund von Bruxismus kommt es zu Rissen, Brüchen und Abnutzungen der Zähne. Ein weiteres Problem sind die schweren Traumata, die es unserem Kiefergelenk zufügt. Infolgedessen werden Klickgeräusche, Beschwerden und Schmerzen im Gelenk beobachtet. Außerdem führt das Aufstehen am Morgen aufgrund der Schmerzen im Gelenk zu starken Kopfschmerzen, einem Gefühl der Müdigkeit im Nackenbereich und Beschwerden. Eine weitere Nebenwirkung des Bruxismus ist die Störung, die wir nachts im Schlaf durch das Knirschen, insbesondere für unsere Partner, verursachen. Sie können mir Fragen über die folgenden sozialen Medien stellen. Auf Wiedersehen.